Himmlischer Vater, ich komme heute zu dir, um deine Hilfe in Zeiten der Not zu suchen. Herr, bitte komm mir zu Hilfe, wenn ich in Gefahr bin, in jeder Situation in meinem Leben. Hilf mir daran zu denken, dass du über allem souverän bist. Möge die Geschichte von deinem Engel, der dem Löwen den Mund zuschlug, mir helfen, mich an deine Macht und Verheißung zu erinnern und mir in Zeiten der Not zu Hilfe zu eilen und mich aus den Händen der Bösen zu befreien. Herr, bitte hilf mir in all meinen Zweifeln, Verwirrungen und Versuchungen. Hilf mir, nicht auf die Zukunft zu vertrauen, sondern mutig darauf zu vertrauen, dass du die Kontrolle hast. Wenn meine Emotionen mich hinabziehen und ich in Verzweiflung versinke, schenke mir vollkommene innere Ruhe. Sei meine Hilfe, Herr, wenn ich durch das tiefste Tal des Schattens des Todes gehe. Kein Übel soll mir nahe kommen, denn du bist mein Helfer. Hilf mir, Herr, und rette mich vor denen, die danach trachten, mich zu verschlingen. Ich setze mein absolutes Vertrauen in dich, Vater. Schenke mir die Gnade, deinen Willen und deine Bestimmung für mein Leben anzuerkennen. Dein Wort in Psalm 9, 9 bis 10, sagt, dass der Herr eine Zuflucht für die Bedrängten ist, eine Burg in Zeiten der Not. Die auf deinen Namen vertrauen, kennen, dass du, Herr, diejenigen nicht verlässt, die dich suchen. Herr, bitte sei mein Helfer und Versorger, befreie mich von den bösen Absichten der Bösen gegen mein Leben. Hilf mir, Herr, immer in dir zu bleiben, als meine Quelle von Hilfe und Stärke. Lass mein Hineingehen und mein Herauskommen unter deinen mächtigen Schwingen bewahrt bleiben. Gehe mir in allem, was ich tue, voraus, und ebne meinen Weg. Ich erkläre, dass nichts mich besiegen kann, weil der allmächtige Gott mein Teil ist. Ich werde in allem, was ich tue, erfolgreich sein, Herr. Ich werde keine Angst haben, denn du bist immer bei mir. Danke, Herr, dass du meine Quelle der Hilfe in Zeiten der Not bist. Im mächtigen Namen Jesu bete ich. Amen.